Auch das 23. Brucker Stadtfest ließ wieder viele in die Kornmesserstadt andanzen. Die laue Sommernacht war ideal, inmitten der Stadt ein Vergnügungspark, der keine Wünsche offen ließ. Ob abenteuerlich den Hitzerekord ergeben zu wollen oder für jene, die musikalische Höhepunkte erwartet haben, beim Brucker Stadtfest war alles möglich. Musikalischer Höhepunkt waren mit Sicherheit die drei. Hallo, grüß euch. Ich bin Michael Korner. Ich bin der Alexander Klement. Und ich bin der Herbert Frey. Und wir sind die drei. Ja, die drei. Und wir spielen heute im Brucker am Stadtfest und es macht wahnsinnig viel Spaß. Ist so schön, wahrscheinlich spielen wir eh bis in der Früh, aber im Fernsehen ist eh nichts gescheuert. Jetzt bleiben wir gleich da. Wir machen Musik aus Österreich. Z. B. B. war der, wasch gerade ein Krüßer. Ich krieg dich an, in deine Knie und schreibe. Jawohl! Zum Beispiel war der, der Polizisten singt. Ja, gerade am Aufschreie bleibe ich still. Und sagt ihr, ja, da haben sie nur ihre Pflicht. Schlechtlich hört sich das nicht. Oh, auch kein Kieberland, wo es zu sein ist. Ja, super Band. Der eine schaut wirklich aus wie der Ambrost, der andere wie der Fendrich. Tolle Stimmung, tolle Band. Die passen wie Quattro vor Krieg. Sagen wir eine Generation, würde ich sagen. Haben Sie eine Ähnlichkeit mit dem Original? Sehr stark. Sehr stark. Also, da muss ich genau hinschauen. Stimmmäßig sind sie sehr ähnlich. Kommen die drei bei dir an? Aber natürlich. Hast du sie schon einmal so erlebt? Nein, so in der Form nicht, aber die Originalen. Habt ihr das verstanden? Ja. Die haben ja getrunken, die sind blöd. Sie meinen ja, dass sie es verstanden haben, da müssen sie ja ja sagen. Ach so, na, sie sind na. Aber jetzt müsst ihr singen, einfach, na, na. Machen wir das jetzt einmal. Pass auf, wie soll ich machen. Also, aufgemacht. So, das kommt noch nicht, sei, dass es immer so, wenn er geht. Das kommt noch nicht, sei, dass es immer so, wenn er geht. So, passt. Einmalig, ja. Und das alles drei. Das kommt noch nicht, sei, dass es immer so, wenn er geht. Was ist? Das kommt noch nicht, sei, dass es immer so, wenn er geht.